Die Himmelsfarben sind heute ganz wunderschön. Ja, das sind sie, ja, das sind sie. Ach nö. Schade. So was Blödes. Wo sie hin? Was ist passiert? Ich wünschte, man könnte die Himmelsfarben sehen, selbst wenn sie nicht am Himmel zu sehen sind. Also ich glaube, es gibt da einen Weg. Denkst du das, was ich denke? Ich denke schon. Glaubst du, wir finden welche? Also ich garantiert. Was ist das, woran ihr denkt? Raus mit der Sprache. Himmelsfarbensteine. Himmelsfarbensteine? Ja, und es gibt nur eine Stelle, an der wir sie finden können. In der Nähe vom schnellen Wasser. Beim schnellen Wasser? Pass auf, sonst findest du noch eine Schnappmuschel. Tu ich gar nicht, aber du findest nur irgendwelche Höhlensteine. Von wegen, das denkst du. Ach, hört jetzt auf laut zu denken und sagt uns, was Himmelsfarbensteine sind. Oh, tja, von außen sehen sie aus wie ganz normale Steine, aber innen drin. Sind sie voller Himmelsfarben? Aber wie bekommt ihr denn nur die Himmelsfarben in die Steine rein? Das muss man nicht. Sie sind einfach da. Oh, als ich kleinerer war, hab ich mal einen gesehen. Der war wunderschön. Jap, jap, jap. Das letzte Mal hab ich einen in der Nähe vom schnellen Wasser gesehen. Gleich da drüben. Hey, ihr lauft in die richtige Richtung, aber sie sind in den Höhlen. Ganz egal, wo sie sind. Ich möchte sie sehen. Also, mir auch. Ja, ja, ja. Gute Güte. Himmelsfarben in Steinen drin, statt oben am Himmel? Hey, geht nicht ohne auf mich zu warten. Kommt mit, ihr verschwindet nur eure Zeit. Nicht, wenn die Himmelsfarbensteine wirklich hier sind. Manchmal sind sie tief im Sand vergraben. Ja, in einer Höhle. Oh, ist das einer? Hä? Nein. Ist das einer? Jomper eingefindet? Oh, das ist keiner. Nein, nein, nein. Na schön, wie wär's denn mit dem hier? Jomper gefindet anderen? Nein, niemand hat irgendwelche Himmelsfarbensteine gefunden, weil sie gar nicht hier sind. Sie sind hier, Zera. Wir haben sie nur noch nicht entdeckt. Ist das hier einer? Ich hab noch nie einen gesehen, also würde ich gar nicht wissen, dass ich ihn sehe, selbst wenn ich einen sehe. Also, ich würde wissen, wenn ich einen nicht sehe. Äh, ich meine, ich erkenne einen, wenn ich ihn sehe. In den Höhlen. Wie wär's mit dem hier? Vielleicht ist das einer. Zera, wenn du wirklich weißt, wo man die Himmelsfarbensteine suchen muss, dann komm ich mit dir mit. Ruby, Zera. Wir wollen auch mit euch nach Himmelsfarbensteinen suchen. Na dann kommt mit. Ich zeig euch, wo man sie findet. Jeder weiß, dass ich im Finden von Dingen die Beste bin. Vielleicht besser wir woanders suchen. Nein, ich bin sicher, sie sind hier. Irgendwo. Hey Freunde, seht mal, was ich gefunden hab. Du Himmelsfarbenstein gefindet? Noch vier Töcher. Stechsummlinge? Wollt ihr? Nein! Nein, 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 nein. Nicht die Summstechlinge. Freunde? Hey, wartet auf mich! Wir sind ganz in ihrer Nähe, ich spür's. Ihr werdet wahrscheinlich keinen finden, aber ich zeig euch meinen, wenn ich ihn gefunden hab. Vielleicht finde ich ja auch einen ohne deine Hilfe. Du hast doch noch nie einen gesehen. Aber im Finden von Sachen bin ich sehr gut. Ich finde selbst Sachen, nach denen ich gar nicht suche. Kaum zu glauben, Ruby. Aber es ist wahr. Überlass das ruhig mir. Ich finde diese Himmelsfarbensteine. Ich möchte zuerst einen Himmelsfarbenstein finden, bevor Zera einen gefunden hat. Vielleicht finde ich auch einen. Ich bin ein guter Finder. Jap, jap, jap. Klar bist du das, Ducky. Aber ich bin besser. Bleibt dicht bei mir, dann werdet ihr... Sera? Ist alles in Ordnung? Na klar, was denkst du denn? Und jetzt kommt runter! Hä? Ich hab die Höhle gefunden. Jetzt kommt schon! Hm. Ah! Ha! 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 Was macht ihr denn da drin? Köpfchen in das Wasser! Spänzchen in die Höhle! Ha! Nimm die Summlinge weg! Ich schieh'n'n auf! Ha! Ha! Nichts lieber als das. Und dann helf ich euch suchen. Au! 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 Ha! Haha! Uh! Hm! Ich hab einen. Ich glaube, du hattest recht, Sera. Du hast einen gefunden, bevor ich einen gefunden hab. Na, das war doch klar. Ich gratuliere dir. Hm? Sera, das ist kein Himmelsfarbenstein. Das ist nur ein Höhlenglitzern. Ein Höhlenglitzern? Vielleicht finde ich ja jetzt doch noch als allererster einen Himmelsfarbenstein, Freunde. Spiky, du hast einen gefunden. Hey, das ist unglaublich. Oh ja, du hast recht. Ich kann nicht glauben, dass ich sehe, was ich sehe. Ich werde einen finden, der noch viel, viel wundervoller ist. Ich möchte auch so einen finden. Jap, jap, jap. Du darfst ihn nicht essen, Spiky. Ich werde ihn für dich aufbewahren. Hast du schon einen gefunden? Nein. Wartet! Oh, du eingefindet? Ah! Ah! Was passiert? Au! Verschwinde! Verschwinde! Los! Oh, Sera, richtig. Du Schnappmuschelgefinde, den schnelles Wasser. Wow! Jetzt, wir suchen woanders, ja? Nein, nein, sie müssen hier irgendwo sein. Sie müssen hier sein Oh nein Vielleicht finden wir hier doch keinen Himmelsfarbenstein mehr So schnell gebe ich nicht auf Na komm Spikey, wir müssen auch noch mehr Himmelssteine finden Ja, das müssen wir, das müssen wir Ach Spikey Vielleicht müssen wir alle ziehen Zera, Rubi Oh Höhle und schnelles Wasser Hier gibt es bestimmt viele Himmelsfarbensteine Oh ja, oh ja Ja und ich bin die erste, die einen findet Nicht wenn ich ihn vor dir gefunden habe Ich werde auch einen finden Ja, ja, ja Ja Oh Spikey Spikey, ist alles in Ordnung mit dir? Ja Wir kriegen dich da schon irgendwie raus Hm Gleich nachdem wir die Himmelsfarbensteine gefunden haben Wir kommen wieder zurück Spikey Ja, das machen wir, das machen wir Hm Ist das einer? Nein Ist das einer? Nein Nein Ist das einer? Nein Und der hier? Nein Der? Das ist doch gar kein Stein Oh Jetzt wir woanders suchen? Na schön Suchen wir unsere Freunde Das ist eine Aufgabe für mich Da geht's lang Gar nicht Garnicht Äh, hier hab ich schon gesucht, Sera Hast du da drüben schon nachgesehen? Nein, noch nicht, aber gleich Ich war mir so sicher, dass ich einen finden würde Oh Hm Naja, wenigstens hat Ruby auch noch keinen gefunden Es tut mir wirklich leid, dass du noch keine Steine gefunden hast Aber Es tut mir nicht leid, dass ich die hier zuerst gefunden hab Oh nein, nein, nein Das ist ja komisch Die Spur hört auf Genau hier Wie kann denn eine Spur einfach aufhören? Ich hatte die Spur und auf einmal war sie weg Ganz einfach so Lidlfurt, Petri Hier unten Petri geht gut Einigermaßen Da ist ihre Spur Hier lang Hm, Spike? Vielleicht Vielleicht haben wir deshalb keine Himmelsfarbensteine gefunden, weil nicht mehr so viele da sind Willst du etwa aufgeben? Ich wusste, dass ich empfinden von denen besser bin als du Aber du hast genauso wenig gefunden wie ich, Sera Habt ihr schon mal da drüben nachgesehen? Ja Sag mal, was hast du da hinter deinem Rücken? Ähm, gar nix Oh, ein Himmelsfarbenstein Nein, Rubi Nein, Rubi Der gehört mir Du hast einen vor mir gefunden? Ich hab mehr als nur einen vor dir gefunden Warum hast du eben da drüber gesehen? Oh, da gibt es wirklich nichts zu sehen Nein, nein, nein Da gibt es mehr als nichts zu sehen Die hast du alle gefunden? Warum hast du es uns nicht gesagt? Weil ich sie allein gefunden habe Die gehören mir Ducky, was ist denn mit dir los? Ich bin der beste Steinefinder, das bin ich, das bin ich Ist ja gut Ducky, du hast gewonnen Du bist eine viel bessere Finderin als wir So eine große Sache ist das nun auch wieder nicht Ich weiß schon Ihr wollt bloß meine Steine haben Aber die gehören mir, nur mir, nur mir Sie führt sich auf Genau wie wir uns aufführen, wenn wir böse und gemein sind Wow Keine Steine Ducky Pack mit beiden Händen zu, wir ziehen dich hoch Aber, aber ich möchte nicht meinen Stein verlieren Wir können andere Steine finden, Ducky, aber wir können keine andere Ducky finden Mach's gut, Himmelsfarben Stein Oh Oh, es tut mir leid, Spikey. Ich hab mir mehr Sorgen um die Steine gemacht als um dich. Das war nicht gut, gar nicht gut. Ducky? Ja? Wettelpunkt? Wir wollten nach euch sehen! Jetzt sag nicht, du hast vor mir Himmelssteine gefunden. Nicht, dass es eine Rolle spielen würde. Dafür haben wir Spikey gefunden. Zumindest sein Hinterteil. Wir haben geschoben, aber das nützt nichts. Wir haben versucht zu ziehen, aber das hat auch nicht geklappt. Nein, nein, nein. Vielleicht versuchen wir mal beides zusammen und zwar zur selben Zeit. Wir schieben Spike zu euch, während ihr Spike zu euch zieht. Na los, alle zusammen! Wenn wir zusammenarbeiten, dann sind wir viel besser. Und auch viel fröhlicher. Hey, vielleicht finden wir ja ganz viele Himmelsfarbensteine, wenn wir zusammenarbeiten. Aber wir müssen gar keine Steine mehr finden. Nö, wir sind fertig. Das macht keinen Spaß. Stattdessen würde ich viel lieber Schwimmer und Spritzer spielen. Ja, na dann los! Hey, Wirmel, wartet auf uns! Das macht keinen Spaß. Untertitelung des ZDF, 2020